Lasst uns gemeinsam beten. Gott ist mein Leben. Ich habe kein Leben außer seinem. Ich stehe zu Gott. Er ist das, was ich in Wahrheit bin. Es gibt nichts anderes außer Gott. Ich lebe jetzt mit Gott. Er ist mein Zuhause. Er ist mein Gedanke. Gott lässt das Antlitz Christi durch mich wirken und auf alle leuchten, sodass ich einen jeden mit Freuden erblicke. Gott ist der Himmel in mir, in dem ich zu Hause bin. Gott ist mein Name. Wir alle sind Gottes Sohn, ewig ruhend in seiner stillen, berührenden Liebe und seinem tragenden, tiefen Frieden. Danke Gott, wieder und wieder für diese starke Erinnerung an dich, für diese Hingabe, für diese sanfte Kapitulation. durch dich lerne ich neu zu leben und zu lieben, mich klar auszurichten und auszudehnen, einfach zu geben und zu empfangen, ganz natürlich und liebevoll. Ich liebe dich so sehr, liebender und geliebter Vater. Danke, danke, danke. Amen. Gott ist mein Leben. Ich habe kein Leben außer seinem.